Messieurs les conseillers fédéraux, mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse du Conseil fédéral qui sera consacrée à la votation du jour. Nous prendrons tout d'abord l'arrêté fédéral sur la sécurité alimentaire et puis ensuite nous prendrons les deux autres objets de votation du jour. Après chaque présentation de messieurs les conseillers fédéraux, nous prendrons bien sûr vos questions comme de coutume. Je ne vous commente pas les résultats, vous les avez reçus. Ce sont les résultats provisoires comme d'habitude que vous avez reçus. Vous avez pris connaissance de ces résultats, donc je passe immédiatement la parole pour l'arrêté fédéral sur la sécurité alimentaire à monsieur le conseiller fédéral. Danke bestens, Herr Vizekanzler, Herr Kollege Berset, meine sehr verehrten Damen und Herren. Sie kennen das Ergebnis. Es wurde die Ernährungssicherheit, der Bundesbeschluss mit 78,7% sehr deutlich angenommen. Nicht ganz unerwartet. Damit wird die Ernährungssicherheit in der Bundesverfassung verankert, und zwar umfassend, ausgewogen, auch modern. Und die Ernährungssicherheit ist angesichts des Bevölkerungswachstums und des Klimawandels nicht so selbstverständlich, wie viele meinen. Und schon deshalb ist der Bundesrat der Überzeugung, dass der neue Artikel 104a eine wertvolle Ergänzung der Bundesverfassung ist. Es ist richtig, es sind derzeit keine Anpassungen von Gesetzen oder Verordnungen vorgesehen. Aber der neue Verfassungsartikel dient zusammen mit bereits bestehenden Grundlagen als Richtschnur für die zukünftige Landwirtschaftspolitik, die der Bundesrat noch dieses Jahr im Rahmen seiner Gesamtschau beraten wird. Mesdames et Messieurs, le peuple suisse a clairement dit son mot aujourd'hui. Nos paysans et paysannes sont appelés à être innovateurs et à s'orienter sur les besoins du marché. Ils sont appelés à produire des produits alimentaires sains et abordables. Ils sont appelés à prendre soin des moyens de production des sols et des eaux qui ne sont rien d'autre que les bases indispensables à toute vie. Et enfin, ils sont encouragés à saisir les chances offertes par des marchés plus ouverts. Und genau dieser letzte Punkt der Offenheit, der durch Litera D zum grenzüberschreitenden Handel neu in der Verfassung verankert ist, will ich etwas sagen. Denn er verdeutlicht zweierlei. Erstens ist die inländische Produktion für die Ernährungssicherheit von großer Bedeutung. Der Brutto-Selbstversorgungsgrad in den letzten Jahren war bei 60%. Der Netto-Selbstversorgungsgrad der letzten Jahre war bei 55%. Also wir waren schon herkömmlich darauf angewiesen, dass wir die Eigenleistungen ergänzen konnten. Und bereits heute können wir ohne Importe von Lebensmitteln, von Dünger und von Traktoren, um 3 Beispiele zu nennen, nicht auskommen. Und die Schweizer Bevölkerung will zweitens eine ganzheitliche Landwirtschaftspolitik, welche auch dem Handel mit dem Ausland gebührend Rechnung trägt. Für die Landwirte selber ist das eine attraktive Perspektive. Schweizer Top-Produkte sind in Ländern wie China oder Indonesien oder auch näherliegend mit einer riesigen und weiter wachsenden Mittelschicht immer begehrter. Und für andere traditionell exportorientierte Branchen ist es schlicht eine Notwendigkeit, dass die Politik ihnen Türen zu neuen ausländischen Märkten öffnet. Und ich sage es auch hier und heute, es geht selbstverständlich um faire Verträge, die wir machen. Das ist für mich eine Selbstverständlichkeit. Es geht aber um Freihandel, auch ohne dass man einen Teil der schweizerischen Volkswirtschaft in irgendeiner Frage opfern will, opfern in Anführungsstrichen. Also die Ängste müssen abgebaut werden. Wir finden den Weg, wie wir ihn zum Beispiel im Freihandelsabkommen mit China gefunden haben, für alle Branchen, auch für die Landwirtschaft. Aber ich spreche nicht nur von der Landwirtschaft, sondern ich spreche von den Uhren oder ich spreche von den pharmazeutischen Produkten. Diese Produkte, diese Sektoren, die brauchen Marktzugang. Und dieser Marktzugang ist über ganzheitliche Verträge zu erwirken. Und da hat die Landwirtschaft dann einen Beitrag zu leisten. Noch einmal, das Beispiel China ist ein gutes Beispiel.
Das heutige Abstimmungsergebnis ist ein dreifacher Gewinn für unser Land. Erstens schaffen wir damit die Grundlage für die Sicherung unserer zukünftigen Ernährung. Zweitens spuren wir neue Perspektiven für unsere Bäuerinnen und Bauern auf. Und drittens setzen wir auf eine offene und auf eine florierende Volkswirtschaft, die für Jobs, die für Wohlstand zuständig sein soll und die Perspektiven bieten muss. Also die Wertschöpfungskette, die wird ganzheitlich in die Verfassung übernommen. Die Volkswirtschaft wird davon profitieren, wenn es auf diesem Wege gelingt, eine Offenmarktpolitik zu betreiben, eine Politik, die landwirtschaftlich auf den Markt orientiert ist, die ressourceneffizient ist und die unternehmerisch sein soll. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Nous prenons vos questions sur ce premier thème. Qui souhaite s'exprimer, poser la première question? Quelqu'un souhaite-t-il poser une question sur ce thème? Ça n'est pas le cas. Nicht ganz unerwartet auch. Donc, je vous propose de passer aux deux objets suivants. Monsieur le Conseiller fédéral, vous avez la parole. Merci beaucoup, Monsieur le Conseiller fédéral, chers collègues, Monsieur le Vice-chancelier de la Confédération, Mesdames et Messieurs. Le Conseil fédéral a donc pris note aujourd'hui et pris connaissance cet après-midi du résultat de la votation sur la réforme de la prévoyance vieillesse. Cette réforme a été rejetée aujourd'hui, aussi bien la réforme de la loi que le financement additionnel, même si, vous le savez, il aurait suffi que l'un des deux obtienne un non pour que l'ensemble soit rejeté. Ces résultats sont évidemment maintenant définitifs. Il convient donc aujourd'hui non seulement de prendre note, comme je viens de le faire, de ce résultat et de le reconnaître évidemment sans réserve, ce que je fais aussi évidemment au nom du Conseil fédéral, il convient également d'analyser ce résultat et d'analyser aussi ses conséquences sur la prévoyance vieillesse. Et je crois que dans ce débat, il était clair pour beaucoup, d'ailleurs aussi très largement accepté, que la discussion et le débat autour de la prévoyance vieillesse, autour de la modernisation de la prévoyance vieillesse, autour de son financement, il était clair pour tous que ce débat se poursuivrait dans tous les cas au-delà de ce 24 septembre. C'est-à-dire que ce débat se poursuivait dans tous les cas, en cas de oui, mais aussi en cas de non. Et ce qui est clair aujourd'hui est, je crois aussi largement incontesté jusqu'ici, c'est donc avec ce rejet, aujourd'hui le problème reste entier. Et donc maintenant, cette discussion se poursuit, mais elle se poursuit sur des bases nouvelles qui doivent tenir compte du résultat de ce jour et tenir compte également de son interprétation. Et c'est donc dans ce sens que nous allons inviter rapidement l'ensemble des acteurs concernés pour faire le point avant de nous déterminer sur les prochains pas. Et c'est dans cet esprit et dans ce sens que le Conseil fédéral va travailler avec le souhait, encore et toujours, d'adapter l'AVS, le premier pilier, et le deuxième pilier aux besoins actuels et donc de reprendre le travail. Je crois que le débat, on l'a vu, a été vif. Ce débat a été à la hauteur des enjeux. Il est maintenant, pour cette étape en tout cas, terminé. La pérennité, la solidité de la prévoyance vieillesse reste et restera certainement encore longtemps un enjeu majeur de notre société dans cette première moitié du XXIe siècle. C'était vrai avant aujourd'hui, c'est vrai aujourd'hui et ce sera certainement également vrai demain. Ja, meine Damen und Herren, die Reform der Altersvorsorge ist heute abgelehnt worden. Der Bundesrat nimmt dieses Resultat zur Kenntnis und stellt fest, was auch sehr breit unbestritten ist, dass das Problem der Finanzierung der AV und der Stabilität der zweiten Säule damit ungelöst bleibt. Es war auch immer klar, dass die Diskussion weitergehen muss und das sowohl im Fall von Ja als im Fall von Nein. Die Situation ist jetzt in dieser Hinsicht geklärt. Es ist Nein zu dieser Vorlage und wir werden sehr bald alle Akteure zu einem Treffen einladen, damit wir auch gemeinsam die nächsten nötigen Schritte vorbereiten können. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Nous passons à vos questions. Qui souhaite poser la première question? Monsieur Grosjean.
Est-ce qu'avec le nom d'aujourd'hui, le paquet est mort? C'est-à-dire que la future réforme, quelle qu'elle soit, ne devra plus mélanger le premier et le deuxième pilier, ou est-ce que vous considérez que non, ça reste ouvert? Bon, d'abord, sur cette question, je crois que le projet qui a été présenté par le Parlement et le Conseil fédéral ne mélangeait pas le premier et le deuxième pilier. Il les révisait en parallèle dans le même projet, ce qui est un peu différent. Et c'est la première fois, c'est vrai, qu'une telle méthode a été utilisée après l'échec en 2004 et en 2010 de l'autre méthode qui consistait à prendre les piliers l'un après l'autre pour tenter la révision. Je crois qu'il est trop tôt aujourd'hui pour vraiment tirer des conclusions de ce rejet. Il faut néanmoins constater que, dans le fond, le résultat est clair, c'est 2 fois non, mais il est quand même pas écrasant d'un côté ou de l'autre. On a avec la TVA une égalité parfaite des voix et un non des cantons, et on a avec la révision de la loi un 47,3 à 52,7, ce qui montre qu'on a aussi là, dans le fond, un résultat qui est probablement, dans le fond, assez proche, même si, encore une fois, c'est clairement non. Je crois qu'il nous faudra vraiment maintenant prendre le temps, comme je l'ai dit tout à l'heure, avec l'ensemble des acteurs concernés. Je souhaite les réunir rapidement. Il faudra voir comment est-ce qu'on peut le faire, mais les réunir pour voir quelle est l'analyse qu'il faut tirer de ce résultat avant de tirer des conclusions sur la suite. Une chose reste claire pour tout le monde, c'est que le problème n'est pas résolu aujourd'hui. Une deuxième chose est claire, c'est qu'il y a maintenant, après 20 ans sans réforme, aussi un échec de cette réforme. Et je crois qu'il est nécessaire de trouver un chemin pour pouvoir vraiment stabiliser premier et deuxième pilier à l'avenir. Mais la méthode, on doit en discuter. Monsieur Burkhardt. Erwarten Sie von den Abstimmungssiegern, dass Sie jetzt eine Vorlage selber ausarbeiten, oder wird der Bundesrat aktiv? Entschuldigung? Erwarten Sie von den Siegern, dass Sie selber eine Vorlage jetzt präsentieren, oder hören Sie sich alle an und dann präsentieren Sie eine Vorlage? Ja, ich glaube, wir haben einfach auch als Bundesrat, ich meine, die Pflicht, die Schweiz zu regieren, auch nach diesem Entscheid von heute weiter zu arbeiten, und wir werden es auch tun. Ich habe deswegen auch angemeldet, dass wir werden sehr bald alle Akteure einladen, um mal sehen, wie dieses Resultat sei zu interpretieren. Ich glaube, es gibt auch unterschiedliche Interpretationen im Moment. Das wird nicht ganz einfach, aber es ist wirklich wichtig, es lohnt sich, dass wir uns wirklich physisch auch treffen können, sehr bald, damit wir die nächsten Schritte vorbereiten können. Ist aber auch klar, dass das Parlament hat auch die Möglichkeit und das Recht, selber tätig zu werden. Scheint mir wichtig, dass wir nach diesem Nein, nach 20 Jahren ohne Reform in dieser sehr wichtigen Angelegenheit, wo alle, oder fast alle, muss ich sagen, fast alle anerkennen, es gibt ein Problem zu lösen, dass wir wirklich versuchen, da einen Schritt zu tun. Aber der Bundesrat ist sicher da nicht inaktiv in dieser Sache. Madame Facchi. Herr Bundesrat Berset, Sie haben gesagt, dass es verschiedene Interpretationen gibt dieses Neins. Was ist denn Ihre persönliche Interpretation? Ich glaube, ich habe keine persönliche Interpretation hier zu geben, und Sie müssen mir auch die Zeit geben, wirklich, dass wir das vertieft auch im Bundesrat analysieren können. Fakt ist einfach, es gibt heute eine Vorlage auf dem Tisch, die bringt eine Lösung für die Finanzierung und die Sanierung der ersten Säule, der zweiten Säule, und was auch klar abgelehnt wurde, nicht so klar, aber was auch heute abgelehnt worden ist, ist einfach diese Lösung. Diese Lösung mit all die Punkte, die man drin finden kann. Monsieur Feusi. Herr Bundesrat, Ueli Maurer hat nach der Unternehmenssteuerreformsabstimmung innerhalb von 6 Monaten eine Vorlage in die Vernehmlassung geschickt. Schaffen Sie diesen Zeitplan auch? Das wäre ja dringend nötig. Ja, wissen Sie, es ist immer eine sehr interessante Frage in einem solchen Moment, wie kann man weiterarbeiten. Ich habe aber sehr viel Respekt für einfach diese Vergleiche zwischen unterschiedlichen Dossiers. Es ist nicht so einfach, aber wir werden, und gerade auch deswegen ist dieses Treffen mit den Akteuren wichtig, dass wir dann einfach versuchen, einen Weg zu finden. Wie sieht es aus in der nächsten Zeiten? Man muss auch sehen, 20 Jahre ohne Reform, es geht weiter. Finanzierungsproblem der ersten Säule ist unbestritten, bleibt ungelöst. Probleme in der zweiten Säule sind sehr weit unbestritten, die bleiben auch ungelöst.
Ich meine, es sind jetzt wirklich alle gefordert, einen Weg zu finden. Aber man sieht aber auch, dass eine mehrheitsfähige Reform wirklich bis am Ende vor dem Volk zu bringen, das ist nicht so einfach. Madame Gouma. Est-ce qu'il y a une voie, même étroite, pour malgré tout utiliser ce point de pourcentage TVA en faveur de l'AVS dès 2018, ou c'est même question de calendrier absolument impossible? Je pense que vous faites allusion ici aux 0,3% de TVA qui vont s'éteindre ou disparaître à la fin de cette année et qui sont aujourd'hui attribués à l'assainissement de l'assurance invalidité. Il se trouve que le taux de TVA est fixé dans la Constitution. Il se trouve qu'il y avait aujourd'hui un projet à ce sujet qui a été soumis à la population et indépendamment du lien entre les deux projets, l'augmentation de la TVA de 0,6, 0,3 et 0,3 a été refusée. A priori, il paraît un peu compliqué de modifier la Constitution en si peu de temps. Mais bon, moi je ne veux pas vous donner un avis définitif à ce sujet aujourd'hui. Il faut en tous les cas une votation populaire. Il faut une majorité du peuple et des cantons pour modifier la Constitution. Et il faudrait le faire de manière à pouvoir entrer en vigueur au début de janvier 2018. Ça nous laisse quand même relativement peu de temps. Monsieur Häfliger. Herr Berset, Sie haben 5 Jahre für diese Vorlage gearbeitet und jetzt ist das Nein heute. Sind Sie überhaupt der Richtige, um einen zweiten Anlauf zu machen? Sie könnten ja sagen, mein Ansatz hat offenbar keine Mehrheit gefunden. Jetzt soll vielleicht jemand aus dem Lager der Sieger heute, beispielsweise FDP, SVP, das Dossier übernehmen. Wenn Sie nicht dieser Meinung sind, dass das wechseln soll, weshalb nicht? Man muss nie vergessen, dass es ging hier um eine Vorlage des Bundesrates und des Parlaments. Es ging um eine Vorlage des Bundesrates, das das Parlament nachher auch angepasst hat. Es ist immer so. Es ist nichts Unübliches in unserem System. Es kommt nicht so häufig vor, dass das Parlament sagt, vielen Dank zum Bundesrat für die Vorlage, wir nehmen die an ohne Veränderung. Oder? Es ist immer so. Und ich glaube, das ist hier einfach eine Herausforderung für unsere Institutionen, einfach etwas zu bringen. Es hat wenig zu tun mit Personen. Wir haben wirklich da auch im Bundesrat sehr viel für die Vorbereitung dieser Vorlage gearbeitet. Das war vor allem zwischen 2011 bis 2014, Moment der Botschaft. Nachher hat das Parlament das sehr stark gemacht und am Ende es gibt eine Vorlage. Ich glaube, es ist aber zu bewältigen. Es muss machbar sein für den Bundesrat, hier eine neue Vorlage zu bringen. Und was mir anbelangt als Person, weil Sie haben das auch angesprochen, ich bleibe hochmotiviert. Es bleibt eine große Herausforderung für unsere Schweiz. Das muss man auch nicht unterschätzen. Und ich glaube, das passiert auch in einer direkten Demokratie, dass man muss auch immer bereit sein zu sehen, dass das Volk Ja sagen kann. Aber es kommt auch, dass das Volk Nein sagt. Und wenn es nicht so wäre, hätten wir auch keine direkte Demokratie in der Schweiz. Monsieur Nebel. Il y a un sentiment largement partagé, c'est qu'une réforme est urgente. Vous n'avez pas donné de date où vous refusez la comparaison avec le non à la RIE3. Néanmoins, est-ce que vous pouvez donner grosso modo un calendrier? Est-ce que vous voyez encore un premier projet de réforme avant les prochaines élections fédérales ou est-ce qu'on s'avance plutôt pour quelque chose qui sera autour de 2020? C'est relativement difficile à dire. Vous savez, tout le monde reconnaît effectivement que cette réforme est urgente. Nous avons maintenant mené depuis 2011, en fait depuis la suite du rejet de 2010 au Conseil fédéral, beaucoup de travaux qui avaient effectivement déjà commencé en 2011 jusqu'aujourd'hui 2017 pour aboutir à ce projet. Donc c'est urgent, mais ça a pris quand même un certain temps. Je ne peux pas vous donner aujourd'hui de calendrier, ça, je vous demande un peu de compréhension pour cela. C'est difficile de vous donner aujourd'hui un calendrier. Nous allons devoir simplement nous y atteler. Je crois qu'il paraît relativement clair, aussi bien dans le premier que dans le deuxième pilier, que des pas sont nécessaires. Et nous devons vraiment maintenant prendre le temps d'abord de l'analyse avec ce résultat et de la rencontre que j'ai annoncée, que je souhaite organiser avec l'ensemble des acteurs pour faire le point et ensuite regarder ce qui paraît réaliste et réalisable sur le plan politique. Merci. Y a-t-il encore des questions? Monsieur Burkhardt. Es ist unzweifelhaft eine wesentliche Vorlage, die alle betrifft, aber die Stimmbeteiligung beträgt nicht einmal 47%. Gibt Ihnen das zu denken?
Nein, nicht wirklich. Ich habe schon gespürt in der ganzen Diskussion, die seit, wie gesagt, die seit Jahren dauert, aber die auch sehr breit diskutiert worden ist mit der Bevölkerung nur in den letzten Monaten. Es ist anspruchsvoll, muss man sagen. Es ist nicht so einfach zu verstehen und es ist ziemlich kompliziert, ziemlich komplex, auch weil es geht um realen Bedingungen für die Leute. Und wir haben nicht 8,5 Millionen Personen in unserem Land oder mehr oder weniger mit einfach dieselbe Situation. Und man muss einfach Rechnung tragen können von dieser Riesenvielfalt von Situationen, damit es auch stabil ist und klar ist für alle. Ich glaube, es hat vielleicht zu tun mit der Komplexität, vielleicht aber auch nicht. Ich stelle aber auch fest, dass wir sind da, ich kann das nicht ganz genau vergleichen, aber ich glaube, das ist nicht unüblich, dass wir haben solche Stimmbeteiligungsquoten und daher, ich nehme das einfach zur Kenntnis. Monsieur Häfliger. Ein entscheidendes Element in der Debatte, in der Kampagne waren diese 70 Franken. Und das war ja ein Element, das nicht Sie vorgeschlagen haben, sondern das aus dem Parlament gekommen ist. War das am Ende im Rückblick der Fehler, auf diese 70 Franken zu gehen und nicht bei der bundesrechtlichen Vorlage zu bleiben? Ja, das hat das Parlament entschieden, oder? Und er hat mehrere Punkte verändert, anders organisiert, als es war der Fall im Bundesrat. Aber noch einmal, es gehört wirklich zu unserem System. Und es muss auch so sein. Das Parlament hat das letzte Wort. Und der Bundesrat unterstützt, was vom Parlament auch am Ende auch kommt. Ich glaube, es ist auch ein bisschen schwierig zu analysieren, wieso es ist gescheitert. Es gab wirklich sehr viele unterschiedliche Gründe für die Ablehnung. Ich erinnere hier nur, dass sie nicht diesen Punkt, die das Referendumkomitee motiviert hat, ein Referendum zu machen, nur zum Beispiel diese Tatsache. Und ich glaube, das Einzige, der wirklich klar ist heute, ist einfach, dass die Punkte, die dieses Kompromiss, diese Lösung gemacht haben, die sind einfach als Kompromiss abgelehnt worden. Aber das, glaube ich, da brauchen wir wirklich eine vertiefte Analyse, um wirklich zu verstehen, worum es ging. Ich glaube, wir haben auch dafür die notwendige Zeit. Wir müssen uns auch diese Zeit nehmen. Es ist auch wichtig, dass, wenn wir eine stabile Lösung wollen, wir sind hier nicht so weit von einer Mehrheit, muss ich auch sagen, oder? Wenn wir wirklich eine Reform, die wirklich funktionieren kann, müssen wir uns auch die Zeit geben, diese heutige Situation vertieft zu analysieren. Monsieur Feusi? Noch eine Frage. Ich habe den Eindruck gehabt im Abstimmungskampf, es hat noch nie ein Bundesrat quantitativ und qualitativ so viel Abstimmungskampf betrieben wie Sie jetzt in den letzten 3 Monaten. War es vielleicht zu viel? Hat es Leute auch abgeschreckt? War das einfach over the top in unserem System? Ja, ich glaube nicht. Wissen Sie, wenn ich gewählt worden bin im Bundesrat, ich meine, das Parlament hat auch gewusst, wer er wählt. Und das Parlament hat gewählt einen neuen Bundesrat, der einfach immer sich mit Leidenschaft für die Dossier engagiert. Und ich habe das immer gemacht im Bundesrat, auch für die bundesrätlichen Lösungen oder Parlamentslösungen nach der Debatten. Es war auch so hier. Ich glaube, es ist eine sehr große Herausforderung für unser Land. Der Bundesrat hat es auch mehrmals betont. Und wir brauchen hier eine Lösung. Und ich glaube daher, es war auch eine gute Sache, sich zu engagieren, so stark wie möglich, um das zu erklären. Oui, Monsieur? Sie haben gesagt im Abstimmungskampf, dass es vielleicht keine Rente mehr gibt bei einem Nein. Wie groß sehen Sie diese Gefahr heute? Jede Woche es ist immer zugespitzt worden oder immer mehr. Ich habe nur an eine Tatsache erinnert und das bleibt auch wie es ist und ich glaube, das ist auch sehr breit anerkannt. Ich meine, auch heute, wenn ich das gut gehört habe. Es bleibt einfach so, dass wenn es gibt keine Reform, diese Defizite in der AHV, die werden sich vermehren und vermehren und vermehren. Der AHV-Fonds leert sich langsam bis Horizont in etwa, ich habe immer gesprochen von in etwa 2030, mit auch am Ende eine Schwierigkeit, um die Renten zu bezahlen. Das ist nur eine Tatsache, die ist übrigens unbestritten, die bleibt unbestritten heute und das zeigt auch, dass ja, wir brauchen eine Reform, die die erste Säule betrifft. Madame Facchi. Dann vielleicht noch gleich eine Frage dazu, wenn Sie den AHV-Ausgleichsfonds angesprochen haben. Ist es eine Möglichkeit, schnell eine ganz isolierte Mehrwertsteuervorlage zu bringen, nur für die AHV?
einfach weil man keine Zeit mehr hat. Die Mehrwertsteuer, die jetzt heute abgelehnt worden ist, diese Wiederaufnahme von dieser 0,3% der IV plus einmal 0,3 in 21, das war auch nicht die Vorlage des Bundesrats. Also der Bundesrat wollte 1,5%. Das kann man auch erinnern. Diese aber sehr moderate Erhöhung von 0,6% ist abgelehnt worden, auch ganz allein. Das heißt, das müssen wir auch vertieft analysieren. Es wäre ein bisschen abenteuerlich für mich, heute zu sagen, ja, es ist abgelehnt worden, aber das kann man problemlos wieder aufnehmen. Das muss man wirklich, es ist wirklich wichtig, dass wir uns die Zeit auch geben, das vertieft zu analysieren. Und, aber ja, da haben wir auch die Zeit, um es zu tun jetzt. Oui, Madame Imson. Est-ce que vous n'avez pas un petit regret, vu ce résultat, de n'avoir pas profité de l'occasion de changer de département? Je ne veux pas vous décevoir, Mme Imsand, mais pour moi, il était toujours clair, indépendamment du résultat, que je souhaitais rester au département fédéral de l'Intérieur. Et nous avons mené cette discussion, comme vous le savez, la dernière fois, le vendredi dernier, avec le Conseil fédéral, qui a pris une décision à ce sujet. Y a-t-il encore une question? Ça n'est plus le cas, donc je vous propose de conclure ici. Je vous remercie et vous souhaite à toutes et à tous une excellente fin de dimanche.